Zum Wohl. Ja, eben. Die Frage ist, wie so einen roten Faden habt ihr, oder gibt es? Rote Fäden. Wir haben keine Partitur, um beim Thema zu bleiben. Ne? Darf ich Ja. noch schön ins Handy irgendwie? Ja. Ja. Nein, überhaupt gar nicht. Ah, wir trinken Black Stallion übrigens. Was für ein? Black Stallion. Napa Valley. Chardonnay. Okay. Eisgekühlt. Und ich finde einfach, der Frank, ich weiß nicht, leistet sie an, ich finde einfach so fürs Podcast-Feeling ist noch cool, wenn, genau, da ist sie dort. Weißt du? Und dann hört man, dann ist das so ein ganz klein bisschen wie auf, Ja, genau. auf Kommt einfach so ein bisschen mehr, genau. mit allem, was dazu gehört. Radio-Feeling rein. Ja. Ja, roter Faden, Roland. Also, nein, den haben wir, nein, also wir haben einen groben Also, Rahmen, was wir genau. denn eigentlich machen wollen. Zunächst mal ganz, ganz herzlich willkommen bei Radio Walchwil, von dem wir noch selbst überhaupt gar nicht wissen, was es denn wird, wo es hingeht, wie lange und überhaupt. Aber vielen, vielen Dank, dass du dir diese Zeit fürs Ungewisse nimmst. Ja, ich danke vielmals für die Einladung. Ja, Ich bin selber ja. extrem gespannt, was ihr mit mir vorhabt. Ja. Ja. Ich habe mega Freude, dass du kommst und dass wir heute mit dir eine Stunde, vielleicht 1,5 aufnehmen, schwätzen, Fragen stellen. Uns ist wichtig, wir haben wahnsinnig viele spannende Leute bei uns im Dorf. Leute mit einer Geschichte. Und wir sind überzeugt, dass jeder eine Geschichte hat, um mit uns zu teilen. Erfahrungen, Lebensweisheiten, wie auch immer. Du bist jemand, der im Dorf exponiert ist. Wenn man vom Rolli von der Tschachen erzählt, dann weiss man, wer das der Rolli von der Tschachen ist. Und ja, darum mega schön bist du da. Und für mich und auch für den Frank ein Stück weit auch Familie. Genau, ja. Angeheiratet. Nicht nur, ja gut, ich ja auch. Also nicht nur ein Stück weit, sondern ziemlich sogar. Ne? Ja. Also vielleicht das Dröseln, das haben wir heute Morgen auch gemacht. Vielleicht nachher dann auch nochmal im Verlauf des Gesprächs auseinander, wer eigentlich wer ist. Und du bist ja wenigstens vom Namen her auch grundsätzlich dazugehörig. Ne? Bei mir merkt man es ja sofort. Vielleicht auch ein bisschen am Akzent, aber. Hey, ich glaube einfach für so Familie, weißt, so Zusammenhänge zu Walchwil, bin ich völlig der Fall. Aber ich im Fall auch. Ich im Fall auch. Ja. Also wir sind ja nicht, du Hürlimann bist nicht mit uns Hürlimann Nein, verwandt. Ja, Also meine nächsten Verwandten sind irgendwelche Kuckucksengel. okay. Genau. Aber wir fangen doch mal ganz klassisch an mit der Vorstellung im ganzen Satz. Genau. Mein Name ist. Genau. Die kennen ihr schon. Mein Name ist... Ja. Ich bin der Roland Hürlimann und Da aus Walchwil. was gibt's Ja. dazu zu sagen? Ja, heute Morgen hatten wir auch mal das Geburtsjahr. Was für ein Jahrgang bist du? Ja, schätze mal, schau mal meine Haare an. Ja, das ist ganz schwer zu schätzen, mein Lieber. Ja. Also das ist, ich sag mal, irgendwo in den 80ern. Das ist ganz gut dabei. Ich würde sagen, dass es irgendwas so 82 ist. Perfekt. So eine Scheiß. Hast du das wirklich einfach geraten? Ich habe es nicht gewusst. Okay. Perfekt. Ja. Nein, ich habe das einfach mal so. Nein, damit man auch so für die verschiedenen Trivialgespräche, die wir dann haben, ne, das mal verorten kann, ne, dass man sagt, ich weiß nicht, wer das ist, ich habe das nie gesehen. So wie ich es teilweise mit meiner reizenden Frau habe. Ne, wenn ich sage, Mensch, das erinnert mich an diesen und diesen Film. Woran? Was? Ja, genau. Was ist los? Ja, sowas. Nein, das. Also nochmal, toll, dass du hier bist. Roland Hürlimann. Gebürtig Roland Hürlimann. Aber seit wann in Walchwil? Seit Anfang an. Also die ersten paar Tage irgendwo im Liebfrauenhof. Ja. Ja. Aber nachher Ja. nicht so viel. Ja, immer in Walchwil. Das wusste ich nicht. An 4 verschiedenen Orten. Ja. Walchwil. Wo? Nein, 3 verschiedene. Aber 2 am gleichen Ort. Ja. Ja, aufgewachsen im Eichhof, im alten Eichhofhaus. Sind die im Eichhof unten gewesen? Genau. Dann nachher die Schachen rauf, die Schachenweg. Das Schweizer Häuschen? Genau. Und dann nachher in Gerbi. Mhm.
und dann wieder zurück. Ja. Also das, wo wir hier sind, für die nicht Eingeweihten, ist ja die Gerbi. Und in der Gerbi hat es 2 Häuser. Und es hat ein paar mehr, aber das sind eigentlich die Gerbi-Häuser. Und die sind in der Hörlimann-Familie. Also Und ich bin in der Gerbi aufgewachsen. du bist auch in der Gerbi aufgewachsen, ganz genau. Denn du bist mit Sandra Hörlimann verheiratet. Das ist aber eine andere Hörlimann. Ne? Also nicht, dass jetzt jemand kommt, aber Moment mal, das ist doch gar nicht gestattet. Genau. Ne, so, ja. Sandra ist Cousine von der Angie. Genau. Ja. Und von meiner Frau. Genau. Ja, genau, richtig. Ne? Das ist alles. Das ist Familie. Es ist eben Familie, ganz genau. Natürlich. Aber ich heiße nicht Hüllimann. Nein, denn deine Mutter Meine Mutter. ist die Schwester meines Schwiegervaters. Vom Gabi Joe. Vom Gabi Joe. Genau. Das hatten wir heute Morgen ja schon mal, ne, dass also viele Leute ja dann den Ortsstempel im Namen dann noch bekommen. Ne? Das ist herrlich. Es ist wunderbar. Wunderbar. Rolli, wenn du jetzt Walchwil jemandem müsstest vorstellen oder erklären, wo halt einfach nicht da aufgewachsen ist, wie würdest du Walchwil beschreiben und erklären? Ein herziges Dörfli mit einem guten, harten Kern von Leuten, inzwischen sehr international. Mhm. Wunderschön am See gelegen, zwischen Berg und See. Regina, würde Frank wieder sagen. Ich habe das nur gelesen, dass die Rigi eigentlich offiziell Regina heißt. Aber da müssen wir jetzt auch nicht im Interweb. Aber da müssen wir jetzt auch nicht jedes Mal drauf rumreiten. Ja gut, wir können jetzt auch noch diskutieren, ob es die Rigi oder der Rigi heisst. Ja. Der Frank. Es gibt eine ganz einfache Lösung. Was denn? Der Rigi. Weil der Berg, oder was? Nein, weil es heisst ja Küsnacht am Rigi und nicht Küsnacht An der Rigi. Ah, das stimmt, ja. Das stimmt. Aber dann stimmte das mit Regina ja nicht. Nein. Habe ich dann falsch gelesen? Aber im Interweb, wo einem immer das Interweb ist. Ja, auf dem Information Superhighway, auf der Datenautobahn. Auf der Datenautobahn? Ja, okay. genau, irgendwie sowas. So, warte mal, ich mache mir mal ein paar Notizen hier wann haben wir denn eigentlich was gesagt? Also Gespräch über Rigi oder nicht, ne? Machen wir 5:40, Rigi. Und das tust du jetzt kommentieren? Nein. Okay. Nein. Ist einfach nur mal so, dass ich das habe. Okay. Ich habe gemeint, du hast einen Knopf, den du kannst drücken, aber... Nein, den habe ich noch nicht eingerichtet. den Knopf. Roland, du kommst ja auch beruflich aus dem IT-Bereich. Du hast ja mit Technologie zu tun. Genau. Vielleicht kommen wir dann nachher auch nochmal drauf. Aber das, was ich hier zusammengestöpselt habe, so der ganze Audio, Video, die Steuerung des Ganzen und all das. Ich schwitze immer Blut, mir läuft es hinten runter, Blut und Wasser, weil nichts ist so zickig wie Audio und Video in der Kombination. Und deshalb habe ich bestimmte Knöpfe noch nicht eingerichtet, weil ich mich nie traue, die zu drücken. Okay. Gut. Na gut, aber komm, egal. Ich kann da schlecht helfen. Ja, ich weiß. So, pass auf. Ich habe mich so wahnsinnig gefreut, dass du kommst, weil ich eine wahnsinnig große Leidenschaft habe. Und das ist Musik. Okay. Haben wir etwas gemeinsam. Da haben wir, und deshalb, ich habe mich so, Angie und ich, wir haben heute Mittag auch noch so mal ein bisschen. Ja, du hast mich gefragt, was für dich die Funktion von Roland in der Musik ist, ja. Als Dirigent. Genau. Was macht ein Dirigent? Also, du bist musikalischer Leiter und Dirigent der Musikgesellschaft Walchwil. Das ist richtig, ja. Das stimmt so. Seit wann bist du das? Hey, mega lang schon. Seit nächstes Jahr sind es 20 Jahre. Ich wollte jetzt gerade sagen, das sind etwa 20 Jahre jetzt. Genau. Ich habe auch schon das 20-jährige Jubiläum in der Musikgesellschaft gehabt. Ja. Hey, und es sind trotzdem immer noch ganz viele Leute seit Anfang an dabei. Das ist völlig crazy.
Ihr seit 20, okay, gut, das hatte ich überhaupt gar nicht auf dem Zettel. Also das ist. Und wie bist du da hingekommen? Also wie muss man, das ist ja nun nichts Gewöhnliches. So, ne? Wie bist du da hingekommen? Ja, es ist eigentlich noch interessant. Ich habe mir in der Vorbereitungsfrage habe ich mir überlegt, hat es irgendwie einmal einen Punkt gegeben, wo dich extrem verändert hat? Oder wie war das gewesen? Ja, genau. So einen Punkt, Und dann der Punkt, ja. Hey, eigentlich gibt es das nicht, aber ich habe ganz eine triviale so eine Situation hat es mal gegeben. Ich war in der Musikschule, Trompete gelernt und irgendwann ist so in der ersten, zweiten Oberstufe frage ich dann die Musikschüler an, haben ihr Interesse in die Musik zu kommen. Bist du beim Victor gewesen? Genau. Ja. Und dann hat irgendeines Abends, kennen wir glaube auch alle, der Urs Zürcher, meiner Mutter angerufen, hey, wäre das etwas, Musik und so? Und meine Mutter, ja, ich frage nicht. Und dann ist sie gekommen und hat gefragt, hey, der Urs Zürcher von der Musik hat angerufen, willst du morgen mal in die Probe gehen? Hey, geht's noch? Sicher nicht, ich gehe nie in die Musik. Was? Das kommt gar nicht in Frage. Warum? Hey, keine Ahnung mehr. Aber es war einfach so gewesen. Gut, was bist du in der zweiten Oberstufe? 14? Ja, genau das herum. Ja, 14, 15. Und danach sind aber noch 2, 3 andere Kollegen gleich alt und so, haben wir gesagt, hey, okay, wir gehen da mal schauen. Und dann sind wir da ein paar Tage später in die Probe und dann hat es mir den Ärmel reingenommen. Und dann ist es weitergegangen, also zuerst Musik. Aber also weißt du noch, was es war, warum es dir den Ärmel reingenommen hat? Hey, ich glaube einfach zusammen musizieren, das ist ja, wenn du in so eine Probe gehst, ist das Gesellschaftliche, das ist noch, du traust dich kaum jemandem heute sagen, wenn du das erste Mal an so eine Gesellschaft kommst mit 14 und so. Ich glaube einfach wirklich zusammen Musik machen, Sounden und so, ich glaube das Erlebnis, aber sonst kann ich es eigentlich nicht sagen. Und vielleicht halt schon Kollegen, die dann auch dabei waren, das wird sicher auch mit dem Grund gewesen sein. Also du hast Trompete gelernt in der Musikschule, und dann bist du zur Musikgesellschaft. Aber und warum hast du Trompete gelernt? Das interessiert. Also hat deine Familie einen musikalischen Hintergrund? Hat Musik eine große Rolle bei euch gespielt? Bei meiner Mutter eher weniger, also Konsumentin. Mein Vater hat Ländlermusik gemacht, Klavier, Handorgel, auch mit dem Ries Gwerder und so zusammen. Und dann ist eigentlich meine beiden Geschwister, die einiges älter sind, die Brüder 12 Jahre älter, die Schwester 9 Jahre älter. Die sind so weit auseinander. Genau, die haben zuerst Brüder Klarinett, die Schwester Querflöte und mein Bruder hat dann irgendwann Semi-Musik und so und dann irgendwie ist Militärmusik ein Thema gewesen. Das war in der Zeit, wo ich dann irgendwie so 6, 7 war und das hat mich dann irgendwie gepackt und das Gefühl gehabt, ja mal irgendwie so ein Blasinstrument wäre schon auch noch cool. Hey, aber warum Trompete? Keine Ahnung. Und hat das denn gut funktioniert mit der Trompete? Oder würdest du heute als Dirigent dich als Trompeter in der Musikgesellschaft haben wollen? Also zum Stand von dazu mal? Ja. Ich glaube nicht. Aber es ist auch okay. Also ich glaube, ich habe extrem grosse Fortschritte gemacht, indem dass ich eben in Musik bin. Ja. Aber ich wäre eigentlich wahrscheinlich, wie ganz viele andere, nicht parat gewesen, aber das gehört halt auch dazu, dass wir haben auch einen Ausbildungsaspekt im Ganzen. Das ist völlig okay. Nein, sicher will ich mich in der Musik haben. Also auch fertig mit einem tieferen Level, sagen wir einmal. Ja. Das mag es immer leiden und ich glaube, wir wachsen dann miteinander. Das hast du vorhin auch gesagt, das Miteinander, das Miteinander musizieren, das Miteinander wachsen. Ja, es ist, also ich weiss nicht, wie es für dich ist, aber der Frank hat mich gefragt, ja, was macht denn die Rolle als Dirigent? Und ich habe doch eben schon ein paar Dirigenten erlebt, auch von verschiedenen Orchestern, die ich mitspiele. Und du bist, also, und ohne, ich will jetzt da nicht irgendwie irgendetwas schönreden oder dir den Schmaus bringen oder so, aber du bist für mich
Du bist mein Dirigent. Du bist der, den ich immer wieder würde aussuchen aus verschiedenen Gründen. Und ein ganz grosser Grund ist für mich, und ich glaube, ich habe dir das auch schon gesagt, wenn wir etwas schön spielen. Es gibt manchmal so einen Moment, wo du im Gesamtchor etwas spielst, irgendeine Melodie, und dann hast du so das, was du nicht kannst wahrnehmen, das, was du nicht kannst greifen, das, was du nicht siehst, das, was du nicht hörst, das spürst du einfach. Und dann hast du so Hühnerhütli, weil es einfach mega schön ist. So im Gesamten. Und das ist dann so die Energie. Und dann hast du das Gefühl, es ist so wie alles miteinander verbunden und verwoben. Und das bringst du dann eben über. Und dir sehe ich das immer an. Okay. Ja, du zeigst das immer. Ja, das sind ja die schönen Du Momente. du zeigst immer die Freude. Und ich bin dann so dort und denke mir so, ja, ist jetzt gut. Ihm gefällt es auch. Ja, nein, aber das ist so schön zu sehen, auch für mich. Und du bist jemand, der das zeigt. Also ich kann dir das einfach ablesen. Und für mich ist zum Beispiel jetzt auch als Musikantin, die in diesem Orchester mitspielt, ich weiss haargenau. Ich habe Frank gesagt, ich sehe an deinem Stöckchen an, am Dirigentenstab. Ich weiss, wie du willst. Ich weiss, was du willst. Ich verstehe das. Das Ziel, ja. Ja, ich verstehe das. Aber du hast vorhin nach Funktion gefragt. Was macht ein Dirigent? Ich glaube, das ist logischerweise ein Aspekt, ein wichtiger Aspekt. Ja. Aber ich glaube, jetzt in so einem Dorfverein bist du irgendwie etwas zwischen Pfarrer, Psychologe, Seelsorger. Wir festen da gerne zusammen, das gehört auch dazu. Da stehe ich nicht zuhinterst. Ja. Und ich höre daheim auch, dass ich jemand mal da bin, wo auch... Ich kenne jedem Lokal, wo wir uns bewegen, kenne ich auch den Lichtschalter, am Schluss noch... Das gehört auch dazu. Ja. Und es ist einfach eine grosse Leidenschaft für Blasmusik miteinander, verschiedene Instrumente. Und ja, ich glaube, es ist definitiv mehr als einfach nur ein Hobby bei mir. Mhm. Das merkt man auch. Ja, aber trotzdem einen guten Ausgleich eben zum Job auch. Ja. Was würdest du sagen, du hast vorhin gesagt, eine Leidenschaft, was macht es für dich so leidenschaftlich, das Musik machen? Ich glaube, der Weg zum Resultat. Mhm. Du kennst es wie ein Stück, wenn man es neu verteilt, wenn man es das erste Mal spielt, kann tönen und dann gehst du auf die Reise mit 40, 45 Leuten, schaffst am gleichen Ziel, hast den gleichen Fokus, hast mehr oder weniger eine enge Timeline, bis dann muss das Produkt fertig sein. Und dann zu spüren, wie die Leute mitziehen. Und dann am Schluss das Resultat, wo du Musikantinnen kannst begeistern mit dem Resultat, aber natürlich auch das Publikum. Und das gelingt nicht jedem Projekt gleich gut, das gelingt nicht mit jedem Stück gleich gut. Aber ich glaube, das ist Faszination, zusammen etwas erreichen mit eigentlich ganz vielen Leuten, von vielleicht nicht gerade 0, aber von fast irgendwie bei 10-20% da und hast den Fokus, du willst eigentlich 100%, wobei das gibt es nie, aber das ist der Fokus dort an, oder das Ziel, dort an arbeiten wir zusammen über 2-3 Monate hinweg und das ist, glaube ich, das, was spannend macht. Und dann kommt einfach, warum ich meine, ich könnte jetzt auch irgendwie in einen Jodelclub oder in Kirchenchor oder was auch immer. Aber für mich ist schon, ich glaube, das Blasorchester-Thema ist für mich extrem faszinierend mit den ganz vielen, einerseits Klangfarben, die du hast, durch alle Instrumentengruppen durch. Und vor allem, ich glaube, es gibt kein anderes Orchester, keine andere Art von Gruppen musizieren, wo einfach die ganze Bandbreite an musikalischen Stil kann, zumindest interpretieren. Ob man es originalgetreu kann aufführen und überbringen, ist eine andere Frage, aber du hast die ganze Bandbreite, wo du kannst
dich beschäftigen. Und das finde ich extrem faszinierend. Ihr macht ja immer so, und da gehen wir nachher auch noch weiter drauf ein, auch immer so die Themenkonzerte oder Projekte. Ne? Das letzte war ja Südamerika, wenn ich es richtig im Kopf habe. Ne? Ich war leider nicht dabei gewesen. Ja, Genau. ja. Angie, was spielst du denn eigentlich für ein Instrument? Ja. Bariton-Saxophon. Baritonsaxophon. To be discussed further. Ja, okay, okay, gut. Umschwenken auf ein ganz anderes Instrument. Genau. Ja, ist Oder? vielleicht die Idee, ja. Okay, ist gut. vielleicht die Gut. Idee. Aber wir wollen da nicht. Ja, aber ich das spiele war- Baritonsaxophon und Ja. ich bin sehr verliebt in das Baritonsaxophon. Sehr verliebt. Sehr gut. Ja, es ist ein schönes Instrument. Es ist ein Ja. ungewöhnliches Instrument. Für so einen kleinen Mensch. Ich wollte gerade sagen, Ich weiß. du hast damit angefangen. Ne? Ja, Das ist, ich weiß. Ja. Ich weiß. Aber pass auf, warte mal. Wir waren bei, Roland ist 14, bekommt einen Anruf von Urs Zürcher, beziehungsweise die Mutter. Dann geht er mit seiner Trompete im Schuhkarton, geht er also zur Musikgesellschaft Walchwil, macht da mit und dann wird er Dirigent. Dazwischen sehe ich das war eine Haben wir noch Reise. etwas zum Aufklären, genau. Da war eine Reise. So, alles klar. Also, hast du so ein paar Highlights denn aus dieser Reise? Also, wie bist du 14 Trompete und plötzlich bist du Dirigent? Ja, es hat, glaube ich, noch den Meilenstein gegeben mit Militärmusik. Ah. Das ist dann irgendwie wahrscheinlich 4-5 Jahre später gekommen. Bist du nicht mit dem Metti gewesen? Das war ein Jahr später. Gewesen. Rael, ihre Brüder, Frank. Ja. Genau. Ja. Ja, wir hatten ein paar gute Jahrgänge gehabt, im Fall. Das war cool. Ja. Gewesen. Ja, ich weiss. Und Matthias hat doch auch in der Musikgesellschaft gespielt, ne? Ja, genau. Ja. Ja. Der Joe auch. Und Joe auch. Ja, Joe, ja. Schon auch immer Tuba, wieder. Tuba. Ja. Und der Betty hoffentlich auch wieder mal. Ah, schwierig. Ich habe am Samstag gefragt. Schwierig. Ja, nein, das war also die Zwischenstation gewesen. Währenddessen hat mein Bruder die gleiche Reise gemacht, eigentlich. Ist dann Dirigent von verschiedenen Vereinen, hat auch in der Militärmusik weitergemacht und so. Und hat das Gefühl, ja mal, also wenn der das kann, dann kann ich das auch. Mhm. Und ich habe dann im Militär gemerkt, dass irgendwie, das ist der militärische Weg, das ist nicht so meins. Ist es zwar cool, dort mitspielen und auch nachher die WKs und so, alles ist cool, aber ich habe das hatte meine Ausbildung auf dem zivilen Weg gemacht in Luzern. Und Also ist dann, weißt du, das Thema Dirigieren, also ich finde ja, Dirigieren ist immer noch mal ganz eine andere Charge, wie ich bin sehr guter Musikant und bin im Militärspiel. Weißt du, was war der Punkt, wo du gesagt hast, also das ist recht eine heftige Ausbildung, Dirigentenausbildung. Ja. Mhm. ich glaube, das habe ich mir nicht überlegt. Ich glaube, völlig naiv und ich mache jetzt das. Und Also, und das hast du im Militärspiel gemerkt, das würdest du gerne dirigieren. nein, das kann ich nicht einmal mehr genau sagen. Ich Okay. habe einfach das Gefühl gehabt, es ist dort auch so Faszination für Musiktheorie und all das Zeugs und ein bisschen weiterkommen und es sind auch für mich Fragen offen gewesen, Profi, kann ich studieren oder so, habe ich dann dagegen entschieden, habe es auch nie versucht oder so und ich glaube, das war auch richtig gewesen und ich glaube, eine gute Entscheidung gewesen. Und ja, ich glaube, mit einer gewissen Naivität dahinter gegangen und dann die Ausbildung beim Luzerner Blasmusikverband semesterweise, es war immer so ein Wintersemester durch gewesen, dort genossen und hast extrem viel Kontakt können knüpfen auch und so. Und dann ja, irgendwann hat sich dann die Chance ergeben. Es ist ein Wechsel angestanden da zu Walchwil. Und dann habe ich das Gefühl gehabt, hey, oder ich bin natürlich auch angefragt worden, wäre das etwas für dich? Und, Ich mag mich im Fall noch an die Proben erinnern. schon. Ja, das war im alten Probelokal, im Sternwaldschulhaus unten, Engelmann. Das kann sein, ja. Ja, das ist im alten Schul. Dort, wo jetzt Dini in Kinski geht. Mhm. Mhm. Ja. Mhm. Dort haben wir die Probe gehabt. Also vor 20 Jahren und dann bist du dahin gegangen und du warst also mit 23, wenn ich das richtig im Kopf habe, hast du also dich vor das Orchester gestellt als Dirigent. Ja, genau. Und mir haben ganz viele Leute gesagt, hey,
ist okay, machst den Weg, aber mach es sicher nicht in deinem Heimatdorf, mach es sicher nicht in dem Verein, wo du mitgespielt hast. Und ich habe das Gefühl gehabt, vielleicht auch wieder eine gewisse Naivität. Ich mache es jetzt einfach. Ja. Und es ist, glaube ich, nicht so ganz übel rausgekommen. Nein, ganz im Gegenteil. Ganz im Gegenteil. Herrlich, wie nonchalant du auch so sagst, ja, Musiktheorie und das hat mich und überhaupt, ja, und dann habe ich das halt gemacht, dann habe ich die Ausbildung da und dann habe ich das und das gemacht. Ja, es ist faszinierend. Ja, bitte. Ja, ich möchte einfach noch den Finger aufheben. Alles nebenbei. Du hast ja noch deine Ausbildung gemacht. Du arbeitest mittlerweile als CIO bei der Rittmeier. Bei der Bruck Group. Oder bei der Bruck, bei der genau. Muttergesellschaft sogar. Ja. Du hast meine Cousine geheiratet, 2 wundervolle Menschen auf die Welt gestellt, Eigenheim gekauft, alles irgendwie und das alles einfach nebenbei. Also, bist du einer von den Menschen, die 48 Stunden für einen Tag bekommen? Weil Nein, ich bin ich bin eigentlich ganz eine faule Socke. Also ja, ich mache wollte ich jetzt auch gerade sagen. Die Themen und so, das ist einfach, ich glaube, den richtigen Fokus setzen im richtigen Moment. Ja. Die richtigen Prioritäten setzen und ja, ich habe vorhin gesagt, Musik ist der Ausgleich zum Job. Wenn es auf ein Konzert angeht, ist es auch umgekehrt. Ist der Job der Ausgleich zum Musik machen. Das ist einfach der Moment, der Fokus, den du einfach richtig musst setzen, bin ich der Meinung. Ja. Ja. Also ich bin total fasziniert. Also ich habe eine große Leidenschaft für Musik, aber ich kann kein Instrument spielen. Das ist du fragst dich, warum die beiden Gitarren da stehen. Genau. Nummer 1, ich finde, eine Gitarre ist ein sensationell schöner Gegenstand. Nummer 2, was man aus einer Gitarre, also wenn ich Musik höre, dann, und ich viele Genres, aber hauptsächlich ist es Rock, es ist Classic Rock und alles, und dann hat es halt sehr, sehr viele sensationelle Gitarristen. So. Und drittens, wenn ich es hinbekomme, beispielsweise die Signaturtöne von Wish You Were Here oder von Shine On You Crazy Diamond oder von hinzubekommen, dann ist für mich der Tag gerettet. Okay. So, aber ich kann leider keine Musik machen. Das kann ich leider Gottes nicht. Aber es ist einfach, Music is the best, Frank Zappa. Aber du weißt, man kann das auch lernen. Ich weiß, aber da müssen wir irgendwann anders mal drüber sprechen. Das hat bei mir, ich bin eine faule Socke, was das anbelangt. Das ist, also wenn ich das nicht sofort hinbekomme, irgendwie, wo muss ich mit welchem Finger hingreifen? Das geht nicht, was wollt ihr von mir? Dann versuch es mit einem Blasinstrument. Ja, weiß ich nicht. Meinst du, das ist einfach? Ja, wie schwer kann das sein? Wir müssen einfach Werbung machen für Blasinstrumente. Gerade in Walchwil lernen alle Klavier, es lernen alle Violine und Keyboard und so. Und ich finde, um unsere Kultur da, unsere Traditionen aufrechtzuerhalten, müsste es wieder mal einen Schub geben an Blasinstrumenten, an Kinder oder auch Erwachsene, die Blasinstrumente lernen. Ich würde ja wahnsinnig gerne Cello lernen, gell? Nein, mach es nicht. Ich weiss, dass du nicht willst, dass ich Cello lerne, aber das ist auch so eine Hidden Wish. Wir können natürlich in einem ausgebauten Blasorchester finden wir für das Cello Platz, aber mach es nicht. Warum? Nein, versuch es mit Oboe. Oder Oboe habe ich nur schlimme Erlebnisse. Ja, ich auch, aber Guck mal. Wenn man es lernt und kann, dann kann es auch schön sein. Okay, es kann schön sein. Nee, ich bin eine der Schulen, auf die ich gegangen bin, in Schleswig-Holstein, die Stormann-Schule in Ahrensburg. Bitte trinkt. Ja? Ihr müsst ja offensichtlich. Das gehört dazu. Öl. Da gab es das Ahrensburger Jugendorchester und der Leiter war Karl-Heinz Färber. Und er war mein Musiklehrer und ich war in einer Klasse mit ganz, ganz vielen Teilnehmern aus dem Jugendorchester Ahrensburg, die alle vom Blatt spielen konnten und ich kann keine einzige Note lesen. Und dann kam irgendwann Peter und der Wolf. Deshalb die Abneigung. Peter und der Wolf ist direkt verbunden mit Karl-Heinz Färber, weil das so ein fürchterlicher Mensch gewesen ist. Und deshalb kann ich die Oboe nicht leiden. Was ist denn Peter und der Wolf? Peter und der Wolf ist ein musikalisches Märchen,
Die Oboe, jedes Instrument repräsentiert eine Figur, Peter, den Wolf, die Ente ist, glaube ich, die Oboe, stimmt das, wenn ich es richtig im Kopf habe? Quasi. Den Großvater und all das. Das ist ein sehr, sehr bekanntes Stück. Ich könnte jetzt auch etwas vorsingen und dann würdest du es gerade kennen, aber ich würde sicher... So, ganz Okay. genau, das ist Peter und der Peter Wolf. und der Wolf, okay. Genau. Und deshalb bin ich mit der Oboe nie richtig warm geworden. Ich finde einfach auch, also weißt, wenn du jetzt mich müsstest so ein bisschen kategorisieren, ich finde schon nicht, dass ich ein Oboe bin. Nein. Das Nein, stimmt. schon eher ein knurriges Barisax. Aber gell. Sehr schön. Ein knurriges Barisax. Also pass auf. Du hast also die Ausbildung dann beim was war das? Blasorchesterverband Luzern. Ja genau, das gibt es in der ganzen Schweiz, gibt's jeden Kanton. Jeder Kanton hat seinen Blasmusikverband und Vereine. Und die sind auch für die Ausbildung zuständig. Heute ist es ein bisschen anders. Auch dort werden die Teilnehmer immer kleiner und man tut sich zusammenschliessen und so. Aber damals war es so, bin ich auf Luzern raus, dreimal einen Winter lang. Und, ja. Und also, und ich frage echt bescheuert, aber ich kann nicht anders, weil ich kann mir das immer nicht vorstellen. Also also gut, Noten lesen, so. Es hört sich so bescheuert an, was ich frage. Und Partituren und dann aber auch das Rearrangieren für die jeweiligen Musiker und Instrumente, die du hast, an die Fähigkeiten anpassen, das ist das alles, was du machst. Ja, das ist es nicht. In der Theorie ist das gestreift worden, aber ich glaube, was dann arrangieren, komponieren, das ist dann schon weitergehen. Und ich glaube, da ist, ich habe eine Zeit lang sehr viel gemacht für Walchwil auch. Und es ist extrem zeitintensiv und ich habe es einfach Learning by Doing. Ich habe ausprobiert, ich habe etwas geschrieben, wo ich das Gefühl habe, und dann bist du vor das Orchester gegangen und hast gemerkt, das ist nicht so toll. Ich muss es anders machen, muss höher, es ist Verlag nicht gut. Den finde ich immer noch super. Der ist so Walchwil, obwohl es vor einem Arter ist, aber es ist Walchwil. Es ist ein Stück, das der Roland arrangiert hat für den Verein. Ja. Im Marschbüchlein. Okay. Kann man das irgendwo anhören? Gibt es das irgendwo auf Konserve? Ich muss mal schauen. Ja. Haben wir das auf YouTube? Nein, glaube nicht. Nein, okay. Nein. In all dem hast du einen Lieblingsdirigenten? Hast du jemanden, wo du sagst, Mensch, also der oder die kann es richtig? Der Stil gefällt mir, die Nein. Vielleicht kommt es mir im Verlauf vom Gespräch noch in Sinn, aber nein. Ich habe auch nicht irgendwie jemanden, wo ich sage, das ist mein Vorbild oder so, an dem ich orientiere. Ich habe 2, 3 Beispiele, wo ich weiss, so wollte ich es nicht machen. Es ist auch gut, wenn man weiss, was man nicht kennt die auch eine von diesen Personen, aber das lassen wir jetzt. Nein, wirklich nicht. Okay. Was mir so auf der Zunge liegt, wir haben davon geredet, auch jetzt von Leidenschaft, von schön, von sich dem hingeben, Weiterbildung machen und so weiter. Wenn du jetzt auf die 20 Jahre im Dirigentenamt schaust, hast du so richtige Kackmomente, wo du sagst, what the hell? Wo du wirklich schon da gestanden bist und heim bist und denkst, das ist jetzt ihre Idee. Die kommen in regelmäßigen Abständen. Mhm. Und woher kommen die? Sind das, wenn das Baritonsax sich verhupt irgendwo? Oder sind das musikalische? Das sind das nicht. Es ist es vielfach, aber nein. Mir hat mal menschliche, musikalische oder administrative oder was in erster Linie? Ich glaube, ich beschäftige mich auch nicht, muss ehrlich sagen, mit Negativem und wo nur in der Vergangenheit liegt, versuche ich immer mit dem Abschluss und so. Ich weiss, es gibt solche Momente, wirklich immer wieder, aber ich könnte jetzt keinen nennen.
Weil du sie tatsächlich, weil sie nicht mehr wichtig sind oder weil du sie verdrängst? Nein, nicht verdrängen. Ich glaube, es lohnt sich. Ich glaube, ich nehme in dem Moment, wo es passiert, wo die Situation auftritt, versuche ich zu analysieren, an was ist es gelegen. Versuche es nächstes Mal anders zu machen oder die Rahmenbedingungen so zu verändern, dass es nicht mehr passt, wenn du es eindeutig herausfindest. Und dann ist das abgehakt. Und dann tue ich mich auch nicht mehr damit beschäftigen. Ich finde das gut. Oh Gott, wie gerne ich das. Das sind Schubladen. Ich habe im Kopf ganz viele Schubladen. Und dann kommt das rein. Und dann, wenn irgendetwas nicht gut ist, geht es in die Schublade rein, die Schublade zu. Schlüssel in See rühren. Den Schlüssel rührst du in See, die schaust du nicht mehr an? Nein. Die Schublade? Im Normalfall nicht. Ausser es kommt wieder mal eine ähnliche Situation vielleicht. Aber Okay. so tief habe ich es jetzt noch nie analysiert. Ich wünschte, ich könnte das. Also, weil all die, also Scheißmomente und vor allen Dingen auch Scheißmomente, wo ich einen Scheiß angestellt habe, die sind in einer unendlich großen Plakatwand vor mir aufgebaut und die leuchten und die machen wahnsinnig viel Lärm und die kriege ich nicht los. Also das ist alles immer, die ganze Zeit ist das Das präsent. ist brisant. Ja, das ist. Wusstet ihr übrigens, dass das menschliche Gehirn hat 3 große Einflussfaktoren. Das eine ist die Evolution. Wir müssen uns weiterentwickeln, damit wir nicht aussterben. So, das ist das Gehirn, da können wir nichts für. Das zweite ist Wirtschaftlichkeit. Wir müssen möglichst wenig Neues tun, weil neu bedeutet Energieverbrauch. Und das Gehirn will möglichst wenig. Und Energieverbrauch heißt Essen finden. Und Essen finden aus der Höhle, es gibt kein Essen. Also bitte, wir machen alles in eingefahrenen Pfaden, so wie wir das immer gemacht haben. Und das dritte ist die Scham. Also man macht eher neue Dinge nicht, weil man sich vor irgendetwas vielleicht dann schämt. Das ist ganz interessant, wenn man an Scheißsachen, gut, Roland, du steckst es in die Schublade, genau. ne, ganz genau, aber wenn man an blöde Momente zurückdenkt, ne, das ist dann so ein Cringe-Moment, so, oh Gott, Jesus, was habe ich da gemacht? Und das ist ein echt kräftiges Gefühl. Und bei guten Sachen, das war ganz schön. Aber die anderen, die tun weh. Also ich werde zum Beispiel die Aufzeichnung da, ich Ja. werde die nie anlassen. Oh. Wieso nicht? Weil ich meine Stimme, wie so ganz viele andere, muss ich nicht haben. Nein, du, wenn du das nicht willst, es ist alles wunderbar. Ich will mir das nie anlassen. Ja. Nein, aber Da bist du zum Beispiel mit Robert De Niro, bist du. Genau. Der guckt sich seine Filme auch nicht Aber an. mit der Schublade, was mich viel mehr beschäftigt, sind eben die guten Momente. Um die wieder zu erreichen. Situationen, die hervorragend gelaufen sind, die kann ich zu Tode analysieren. Ich würde einfach das Patentrezept herausfinden, was hat es dazu gebraucht, dass wir den Moment geschaffen haben. Da weiss ich jetzt zum Beispiel ein Beispiel. Ja, erzähl. Musiktag in Steinhausen. Ja. Bist du dort dabei gewesen? Ja, was so saumässig heiß war und ich mein Baritonsaxophon gefühlt 3 Kilometer durch Steinhausen haben müssen tragen. Ja. Genau. Ich habe unsere Musik noch nie so gut gehört spielen wie dort. Und das haben x andere Leute auch bestätigt. Echt? Und ich weiss heute noch nicht, wie wir das angebracht haben. Und das möchtest du rausfinden, was das Rezept dafür Genau. gewesen ist. Das ist das Ziel. So lange bleibe ich intelligent, bis ich das herausgefunden habe. Ja. Genau. Dann schauen wir weiter. Nein, das ist wieder Beweis, dass die schlechten Momente, ich kann also jetzt, den müssen wir jetzt nicht gerade, weil es jetzt gerade kürzlich war, in den Vorbereitungen für unsere neue Uniformierung, aber das müssen wir jetzt nicht breit treten. Das war jetzt gerade vor 2-3 Wochen gewesen. Aber länger zurück, ich könnte euch wirklich keine so eine Situation nennen, aber als Beispiel die positive, die bleiben. Die beschäftigen mich auch mehr. Also es ist ja eigentlich etwas Schönes, weil es ist ja dann offensichtlich, dass du von dem kannst zerren oder zehren. Ja, und ich tue mich natürlich lieber mit Positivem beschäftigen. Davon hatten wir es heute Morgen. Wir hatten es heute Morgen. Ja. Weil es ist ja dieses
schwere Heldenmantra, aus Fehlern wird man klug und man muss scheitern. Und ich sage immer, nein, verdammt nochmal, also wenn mir etwas gelingt und ich das Rezept dafür finde, dann ist das doch viel schöner, weil ich auf einem Hoch bin und ich nicht durch die tiefsten Depressionen krauchen muss und denke, was habe ich denn da angestellt, wie habe ich denn das gemacht, warum ist denn das jetzt kaputt, sondern das hat hervorragend funktioniert und jetzt versuche ich das herauszufinden. So lernt man doch besser. Ja, oder ein Problem lösen. Ein Problem löse ich, wenn das Problem da ist. Mhm. Gut, das Und ist, nicht, das nicht ist, schon im Vorfeld. Und ich habe das ist das immer, männliche Gehirn. ich habe also einen Plan A, einen Plan B, einen Plan C, manchmal so in der Hinterhand. Aber das Problem mache ich nicht im Voraus. Wenn ein Problem da ist, wir sagen ja heute Herausforderung, dann Ja. gehe ich es dann an, wenn es auftritt und nicht schon im Vorfeld. Das ist negative Energie, die du verschwendest, das bringt nichts. Und da machen wir jetzt nämlich einen ganz harten Themencut. Und den kann ich machen, weil ihr das veröffentlicht habt. Weil die Brock Cable das veröffentlicht hat, der Cyberangriff. Genau. Und erzähl mal ein bisschen was davon. Also nochmal, du bist Group CIO von Brock Cable. Und wie viele Arbeitsplätze? Also inzwischen ist es Brock Group. Brock Brock Cables haben wir verkauft vor Sorry. ein paar Jahren. Es sind weltweit 2200 Mitarbeiter. Ja. Und hey, ich habe auch dort ganz viel schon in den Schubladen drin. Aber ich glaube, das ist schon, können wir gerne darüber reden. Ja. Also, also es ist, du bist als CIO, bist du für alles, was IT ist, verantwortlich. Du bist für die Infrastruktur, du bist für die Arbeitsplätze, du bist für das Backend verantwortlich, für die Weiterentwicklung und aber eben auch für die Abwehr gegen außen. Und plötzlich stand alles still. Genau. Wann ist das gewesen? 2020? 2020. Ich bin dabei gewesen. September. An diesem Abend. Wir haben von der Musik etwas gehabt. Das war, glaube ich, am Abend nachher. Oder ist es so am Abend nachher? Das war so mitten in Corona, in der ersten Welle drin. Es war ein Donnerstagmorgen. Ich bin arbeiten. Und dann bin ich im Auto drin, ehemaligen Kantonsspital, Leute mit Arbeitskollegen an, hey, wir haben einen Stromausfall in Bruck. Und ich so, okay, warten wir, bis wir den Strom haben. Dann irgendwie ÖV-Zug. Also irgendwie 7 Minuten später läutet er wieder an, hey, in Bar im Fall auch Stromausfall. Dann schon die ersten Gedanken, also es ist ein riesen Zufall. Im Kanton Aargau, Kanton Zug, Stromausfall, da brennen überall Lichter, irgendetwas ist nicht gut. Ja, bin im Geschäft reingekommen und hat sich niemand mehr anmelden können. Wir haben im ersten Moment noch nicht gewusst, was es ist, weil man sich auch nicht anmelden kann. Nachher haben wir dann schnell herausgefunden, ja, wir sind verschlüsselt worden. Mhm. Und dann ist es eine halbe Stunde gegangen, bis wir mal, also so viel, also das Mini-Teil vom Ganzen haben können, also wo wir gewusst haben, hey, wir sind gehackt worden. Ja. Aber das Ausmaß noch. Völlig unbekannt. Völlig unbekannt. Und dann ist die ganze Maschinerie in Bewegung gekommen mit Versicherung, mit externen Dienstleistern. Und der externe Dienstleister war 1,5 Stunden später auf Platz gewesen. Wir haben irgendwie dann, ja, ich glaube, doch etwa 2 Stunden gebraucht, bis wir dann gecheckt haben, hey, wir müssen das langsam Mitarbeiter heimschicken, weil das bringt nichts. Das kann niemand schaffen. Ja, und dann muss ich wirklich sagen, der Donnerstag, es war ein Donnerstag, kann ich auf jeden Fall nicht mehr viel erzählen, was dort noch gelaufen ist. Es ist einfach, das ist eine Chaos-Situation. Das ist bei jedem Verkehrsunfall oder was auch immer, die Chaos-Situation, wo du nachher du funktionierst einfach und machst irgendwie. Und dann, ja, dann ist, also schlussendlich ist dann darauf rausgelaufen, es sind wirklich weltweit alle Standorte betroffen. Sie haben nichts ausgelassen. Also von Schweiz über Deutschland, Österreich, Australien, China. Es war alles betroffen gewesen. Ja. Und haben die
haben die sich gemeldet dann irgendwann, haben gesagt, so, wir haben das gemacht und wir hätten gern. Wenn du verschlüsselt wirst, ich weiß nicht, ob es überall und immer so ist, hast du auf deinem Laufwerk siehst du dann all die Dateien, die du auftun, die Word-Dokumente und so, die haben eine andere Endung. Und in jedem Ort drin, zumindest bei uns so, war eine Textdatei drin, die nicht verschlüsselt war, die du aufmachen konntest. Und dann hast du da die technischen Daten, wie du mit ihnen Kontakt aufnehmen kannst. Und dann, dann trittst du eigentlich mit ihnen, also besser ist, du trittst dann mit ihnen in Kontakt. Was ihr dann auch gemacht habt. Genau. Ja, mit Unterstützung der Polizei, also wenn du darüber reden darfst, also das weiß ich, oder? Doch, also alles, was in der Presse ist. Als Beispiel da, ich habe vorhin erwähnt, wir haben einen Versicherer im Boot gehabt, der hat den ganzen Krisenstab uns mitorganisiert, aufgestellt mit externen Dienstleistern, die auf das spezialisiert sind, wobei wir einen lokalen schon bei uns gehabt. Die haben aber auch Kommunikationsspezialisten bereitgestellt und dort ist wirklich von Anfang an klar gewesen, oder sie haben uns von Anfang an geraten, geht aktiv an die Presse und informiert. Also zuerst Mitarbeiter, dann Kunden und dann gehen wir an die Öffentlichkeit. Machen das. Und ich glaube, das ist auch das ist sehr gutiert worden von allen Kreisen, dass wir das gemacht haben und da ehrlich und transparent das kommuniziert haben. Darum findet man eben auch relativ viele Artikel heute noch in den Medien. Und haben andere grosse Firmen in diesem Jahr, was kurz voran bereicht hat, zum Beispiel Stadler, Ray. Ja, die sind auch, stimmt. Ja. Die sind viel zurückhaltender gewesen. Und dann sind auch Gerüchte rum und das ist bei uns wirklich nicht gewesen. Und das ist ich glaube, das ist ein gutes oder wir sind auch nicht die Ersten, aber wahrscheinlich sind nicht viele Firmen so umgegangen damit dazu mal. Und heute ist es nicht einmal mehr ein Zielenwert in der Zeitung, wenn irgendjemand gehackt wird meistens. Ausser das ist dann wirklich gerade irgendetwas Grosses, Komplexes. Wie habt ihr, also ich habe nachher nicht mehr darüber gelesen, wie habt ihr es denn schlussendlich gelöst? Wiederhergestellt. Sehr viel einerseits, also muss schauen, dass ich nicht allzu technisch werde, aber alles, was in der Cloud war, hast du eigentlich per Knopfdruck einigermaßen schnell wieder herstellen. Alles, was nicht in der Cloud war, hast du von Backups müssen zurücklesen. Und das sind riesige Datenmengen, das geht nicht von heute auf morgen. Ja. Einfach, dass sie ein Gefühl haben, wir haben am Montag, also sind das 4-5 Tage später, haben wir die ersten Systeme in der Cloud haben wir wieder online gehabt. Und so die letzten Systeme Mitte Oktober, also das ist fast 1,5 Monate. Also du hast schon natürlich Prioritäten, welche fährst du zuerst auf, das sind jetzt nicht die wichtigsten Systeme, wegen dem ist niemand. Aber habt ihr da, also ich sage jetzt als Unternehmen, hast du da so eine Taskforce mit einem Ablauf? Weißt du, so, welche Systeme sind die wichtigsten? 1, 2, 3, 4, 5? Und also wir haben so grundlegende Krisenmanagement Themen haben wir organisiert, wie setzt sich eine Taskforce zusammen, wie tun wir uns organisieren, wie treffen wir uns, wie tun wir uns austauschen. Aber jetzt konkret auf einen Cybervorfall haben wir nicht gehabt, heute haben wir es selbstverständlich. Ja, logischerweise. Und es hat sich alles gelöst und es ist alles wieder so, wie es sein soll. Genau. Ja. Es kommt heute etwa mal noch vor, also ich könnte euch vorstellen, von diesen Files geredet, wo in jedem Ordner und bei Millionen von Dateien und Ordner auf all unseren Systemen sind das entsprechend auch Millionen von Dateien von diesen Hackern. Und es kommt heute etwa einmal plötzlich so, jetzt nicht mehr so viel, aber es kommt heute etwa mal vor, dass irgendein Virusscanner anschlägt und merkt, ich habe noch eins gefunden. Da ist noch so ein Grusel. Weiss man, was das für Leute sind? Wir weiss es. Wir haben, die Polizei hat den Fall auch aufgeklärt inzwischen. Ziemlich genau ein Jahr später habe ich mal einen Anruf bekommen von der Zuckerpolizei, wo sie haben da die Bande gefasst. Sie haben dann auch
Sie haben dann, mir auch angeboten, dass sie mir den Entschlüsselungsalgorithmus anbieten können. Hat er gesagt, ja, das ist ein Jahr später. Wir haben Bringt uns nicht mehr selber so viel. geholfen. Ja. Aber wir haben die gefunden und ich glaube, aber mehr als 3 oder 4 Autos, die sie können beschlagnahmen, ist nicht mehr rum gewesen. Ja. Genau. Also anhand von der IP-Adresse haben wir schon relativ schnell gewusst, von wo das kommt. Ja. Ja. Genau. Das Land, wo heute die meisten nicht mehr so viel zusammen arbeiten. Ja. Ja. Okay. Darf man das sagen? Von Russland. Ah, Rascha. Hm. Ja, verrückt. Gruselig, Echt. gruselig, gruselig. Ja, aber einen mega Rucksack, den du da hast können machen Hm. oder füllen. Ja. Ist jedes Mal, wenn wir darüber reden, das ist so ein bisschen, du willst das nicht mehr erleben, aber irgendwie ist es wie, klingt jetzt ein bisschen blöd, cool, hast du es mal erlebt. Ja. Das glaube ich dir. Und was wirklich auch faszinierend war, ist, wie Gruppendynamik, Teamgedanken, das war extrem positiv gewesen, wie die Leute plötzlich, also nicht nur eine extra Meile, sondern also wirklich, also mit Nachtschichten, wir haben die einen Leute müssen zwingen, dass sie jetzt mal heimgehen und Ja, weil ich und weiss so. noch, du bist an dem Donnerstag bist du an die GV gekommen und dann bist du, glaube ich, so um die 10 Uhr herum, hast gesagt, so, jetzt gehe ich wieder ins Büro. Genau, ich bin dann, glaube ich, vorbeischauen. Wir haben, glaube ich, den Präsidenten verabschiedet an dem Abend. Ja, und du hast noch zu Nacht gegessen, glaube ich, und dann bist du ziemlich gleich nach der Nacht. Genau. Bist du wieder zurückgezogen, ja. Und bist du währenddessen und danach, bist du so ruhig gewesen, wie wir dich jetzt erleben? Bist du so ruhig gewesen, wie wir dich in der Musik erleben? Oder ja, Angie? Ja, jetzt weiss ich, was Oh, ich verstehe. Dann müsste ich wohl mal bei einer Probe dabei sein, oder? Ja. möglicherweise. Wobei, wenn du dabei wärst, dann Ja. wäre ich sicher ganz anständig. Ach, guck mal. Also, Ja, unanständig wird es ja sogar. Also, Nein, also der Roland hat schon auch. ja. Ja, schon auch. Nein, aber ich glaube, in dieser Situation So ein ja, kleiner Vulkan. bin ich schon der gewesen, oder einer von denen, wo du hast immer die unterschiedlichen Kategorien von Leuten und von Verhaltensmustern. Und ich glaube, in solchen Situationen habe ich mir angeeignet, wirklich ruhig zu sein, versuchen es klar zu denken und das irgendwie ordnen. Und dann gibt es die anderen und das muss auch so sein. Und das gibt einen guten Ausgleich. Ich glaube, da ist dann eben das Team, wo dann spielt. Also, Ja. Na gut, Entschuldigung. Nein, ich habe es noch gerade überlegt, oder? Ich habe einen Banküberfall miterlebt. Ohne Scheiß. Ja, weißt du das nicht? Nee. 2 oder sogar. Ja, der zweite Wo? der zweite bin ich wirklich gerade knapp entkommen, ja. Wo? Zadliswil. Das wusste ich nicht. Ja. So mit den Knarren und so. Durchschnittlicher Banküberfall geht etwa 2 bis 3 Minuten. Ja. Unser ist 13 Minuten gegangen. Okay. Also, und es ist einfach so zum Thema Krisenmanagement. Und es ist schon auch, ich finde, faszinierend, wie Menschen, die du vorher vielleicht auch mega doof gefunden hast, plötzlich einen Zusammenhalt kreieren aus einer Notsituation heraus. Das ist für mich auch spannend, so an Krisensituationen zu erleben. Weil man hat doch immerhin einen gemeinsamen Nenner. Das ist definitiv so. Ja. Und Menschen funktionieren. Das ist irgendwo ein Schalter. Ich weiß es auch nicht. Ich habe noch nicht herausgefunden, was es ist. Aber ja. Hat wahrscheinlich irgendeinen Namen, so wie sich Geiseln ja irgendwann mit den Geiselnehmern solidarisieren. Das ist das Stockholm-Syndrom. Ja, genau. Und das wird das dann auch sein. Also in der Krise stark und überhaupt. Weil jeder will ja da rauskommen aus der Krise. Das ist ja so. Ich würde gern zur Musik zurück. Zur Musik. Zur Musik. Geil. Mit einem Wort. Okay. Musik. Was hörst denn du für Musik? Oh, das nimmt mich auch Wunder. Das habe ich mir im Fall da jetzt im Vorfeld überlegt, was ich... Ja. Ich höre aktiv im Fall fast keine Musik. Hey. Okay. Also nicht aktiv heisst, wenn ich
im Auto sitze, lasse ich irgendwie Radio, nehme auf, was dort läuft. Ich bin zum Beispiel völlig Niete in irgendwie ein Stück, wie die heissen, Songs, wie die heissen. Wenn ich sie höre, dann kenne ich sie oder ich kenne sie nicht, aber die meisten Stücke keine Ahnung, was sie für Namen haben. Dann in Vorbereitung für Konzerte oder also zum Zusammenstellen von Konzertprogrammen, dann ist sicher der Moment, wo ich aktiv Musik höre. Das ist dann logischerweise Blasmusik. Warum hörst du Blasmusik in Vorbereitung auf Konzerte? Nicht auf Vorbereitung auf Konzerte, sondern zum Zusammenstellen von Programmen. In der Auswahl von Stücken. Also als Idee. Ja. Genau. Aber beim letzten, entschuldige, dass ich da unterbreche, aber das letzte ist Südamerika gewesen. Aber da waren ja Tangos dabei und Samba, wenn ich es richtig im Kopf habe. Das ist ja nicht nur, da hörst du dir ja nicht nur die Blasmusikversionen an, sondern du machst ja dann sicherlich irgendwo was. Was sind denn zum Beispiel mal Themen gewesen? Also Südamerika, und ich habe ja auch ein paar mitbekommen, ich habe es mir noch nicht gemerkt, in der Vergangenheit. Südamerika, wir haben einmal Südamerika war eigentlich ein Folgeprogramm, wir haben einmal Afrika gemacht. Ja. Oh, Das ist ja so klar, schön was für ein gewesen. Stück dort Ja. wo ist. Unter anderem. Genau. Ja. Wir haben logischerweise schon viel Musik gehabt. Das macht ja jeder Verein macht irgendwann all Ja. 2 Jahre mal viel Musik. Zirkus haben wir doch auch gehabt, glaube ich. Zirkus haben wir mal gehabt. Ja, es ist also sehr, sehr breit. Und da musst du ja dann aber hingehen und nur sagen so, und jetzt höre ich mir mal einen möglichen Katalog an. Wobei, es ist ja nicht nur der Roland, es ist ja dann auch noch die Musikkommission, wo... Genau, ich habe 4 Gespendli, die Okay. da helfen und auch Ideen haben. Aber wie es so dann zu so einem Programm kommt, oder, ist, wir haben verschiedene Ansätze. Manchmal haben wir das Gefühl, hey, das wäre ein cooles Motto, ein cooles Thema. Wir nehmen das Thema, dann suchen wir Musik dazu. Mhm. Und dann hast du irgendwie, muss es irgendwie kann es vom Namen her reinpassen, es kann vom Stil her reinpassen, was auch immer. Und dann haben wir aber auch schon den Ansatz gehabt, dass wir, hey, ich habe letztes Mal das Stück gehört, das wäre mega cool. Und dann fangen wir einfach drum herum bauen. Um das Stück herum. Und dann im Idealfall kommt dann irgendein Thema dazu. Mhm. Mhm. Also es kann durchaus, also die Impulse können durchaus aus unterschiedlichsten Richtungen kommen. Wir haben ein Stück, das würden wir gerne mal spielen und dann wird drumherum gebaut. Ein Stichwort fällt, das haben wir noch nicht gemacht. Also zum Beispiel, irgendjemand sagt, Mensch, ich habe den und den Film gesehen, coole Musik, jetzt machen wir nochmal Filmmusik. Genau. Und wenn man dann irgendwann mal gar kein Thema findet, dann gibt es dann halt das Thema Jukebox oder so. Ah ja. Ich verstehe. Genau. Die musikalische Rumkugel. Genau. Alles, was da ist, ne, und lecker. Ja, herrlich. Genau. Herrlich. Gibt's, ich habe zum Beispiel, gibt es so ein Stück für dich, wo du weißt, das gibt mir immer gute Laune, oder wenn ich Scheisslaune habe, höre ich das, oder ja, hast du so... Nein, aber es klingt das blöd, weil ich wirklich nicht aktiv Musik höre, dann komme ich jetzt auch nicht drauf, vielleicht müsste ich es mal machen. Das ist im Fall etwas mega... Ich mache das im Fall wirklich regelmäßig. Also ich würde sagen, vielleicht so alle 2 Wochen nehme ich mir 1 Stunde, 2 der Zeit mit meinen Noise-Cancelling-Kopfhörern. Und ich liebe ja Spotify. Spotify macht ja manchmal also Playlists und Vorschläge und Zeug und Sachen. Hey, und dann sitze ich 2 Stunden neu mit und höre einfach Musik. Okay. Ich finde das der Burner. Nein, ich bin wirklich so der, wo wir in Australien mit einem Camper unterwegs sind, ist ja Spotify gelaufen. Mhm. Oder eben im Auto oder wenn es im Geschäft mal laut ist oder so, dann kann das durchaus sein, dass ich irgendwie, aber einfach so zum Berieseln, aber nicht jetzt, nein, es ist wirklich... Du hast keinen Lieblingsmusiker. Hast du einen Lieblingsmusiker? Okay. Nein. Ich habe Bands, die ich cool finde, also natürlich eher aus der Blasmusikszene.
Also ich meine auch nicht nur den Einzelmusiker, sondern die Band oder so. Das. Hey, ich bin extremer Nostalgiker. Ich finde ABBA nach wie vor geil. Ja, großartig. Ja, finde ich aber auch sehr geil, ja. Ohne Frage. Aber ich habe mal jemanden gehabt, der gesagt hat, ich darf nicht mehr ABBA ins Programm rein. Also was aus dem Verein? Ja. Es gibt so Stimmen, die sagen, nein, ABBA haben wir jetzt genug gehabt. Nein, jetzt kannst du nicht genug Bringen wir spielen. ihn ab. Nein, das kannst du nicht genug spielen. Ja. Ich liebe aber auch. Nein, das war nicht mit einem Augenzwinkern. Ja. Logischerweise. Oh, Ja. Ich habe gedacht, hey, jetzt haben wir ja, ich finde, jetzt haben wir wahnsinnig viel über Musik, mega viel, also ja, über deine Arbeitstätigkeit auch geredet. Wer ist der Roland ohne das? Was wissen wir nicht von dir? Ich glaube, es gibt im Fall wenig. Also, ich glaube, viele kennen mich, und ich sage jetzt bewusst, Rollen. Mhm. In der Musik, wenn ich dort vorne stehe, das ist eine Rolle, die ich habe. Und in dieser Rolle bin ich manchmal ein bisschen Entertainer, ganz viel, je nach Konzert, aber auch der strenge Dirigent, der jemandem vielleicht auch böse schaut, das soll es anscheinend geben. In ganz vielen Stücken einfach auch höchst konzentriert, wenn du dort vorne bist und komplexe Stücke dirigierst, bist du einfach konzentriert. Das wirkt vielleicht dann ernst, seriös, was auch immer. Und ich glaube, wenn ich diese Rolle nicht habe, dann habe ich nicht das Gefühl, dass ich irgendwie dort anders spiele als am anderen Ort. Und ich glaube, was ich damit sagen will, die mich von der Musik kennen, kennen vielleicht eine andere Person oder kennen mich in dieser Rolle. Und wenn ich die Rollen aber nicht habe, dann habe ich das Gefühl für alle gleich. Also, weißt du, wie ich meine? Ja, ein Stück weit. Aber ich weiss ja, dass eigentlich noch ganz viel mehr hinter dir steckt. Hinter der Musikrolle, nicht Fassade. Einfach hinter der Musikrolle und hinter der Arbeitsrolle. Ich weiss ja, dass du mega gerne auf Reisen gehst. Ich weiss, dass du gerne einen Schluck Wein hast. Ich weiss, dass du der bist, wo Kinder manchmal sagen, ich will, dass du heimkommst an meinem Geburtstag Pastetli kochen, weil du die besten Pastetli machst. Das ist der Familienaspekt, klar. Ja, also weißt, ich meine mehr das. Du hast ja noch ganz viel mehr, wo du... Ich finde, du bist so vielfältig und hast so eine bunte Palette und Leute, die dich jetzt nur von der Musik kennen, das sieht man nicht. Ich habe nicht das Gefühl, dass du jetzt abgesehen von der Musik wahnsinnig präsent unterwegs bist im Dorf. Also, und das ist nicht schlecht. Nein, das ist auch, aber ich glaube, das ist, ich will jetzt nicht sagen, dass irgendwie da Dirigent von einer Dorfmusik, dass da zu den öffentlichen Personen zählst oder so. Aber ich glaube, das ist auch okay. Dort, darum habe ich vorhin gesagt, Rolle. Und ich glaube, der private Roland Hürlimann ist ein Privatperson wie jeder andere auch. Von, wie viel haben wir da in Walchwil? 3'000, 4'000? Ja, fast 4'000, ja. Irgendwas, einer unter vielen und wahrscheinlich auch extrem langweilig. Wahrscheinlich. Wieso meinst du extrem langweilig? Weil ich nicht das Gefühl habe, dass irgendetwas Besonderes ist dann. Ja. Für die Allgemeinheit, weißt? Ja. Och, naja Gott, also da haben wir jetzt schon im Verlauf der letzten Stunde haben wir schon so ein paar Sachen, nicht langweilige Sachen. Und aber aber es gehört ja dazu. Ja, aber es gehört ja dazu. Es ist ja ineinander verwoben, weil ja beispielsweise deine Frau auch mit in der Musikgesellschaft spielt. Genau. Ne? Und das ist da drin. Natürlich bist du bist Ehemann und du bist Vater und du hast ein Haus gebaut und du bist Dirigent der Musikgesellschaft, du bist CIO und das ist ja dann irgendwie, das gehört ja alles zusammen. Und nichts davon ist langweilig. Ja, sicher, aber ich glaube, es ist nicht außergewöhnlich. Ich fahre jeden Tag im Sommer mit dem Bike auf Zug, gehe mit dem Bike arbeiten. Ja. Habe ich jetzt zum Beispiel nicht gewusst. Interessiert das jemand? Wieso gehst du mit dem Bike arbeiten? Einfach, dass irgendetwas Fitness. gemacht hast. Wenn es schifft auch.
Nein. Okay. Ja, so weit geht die Liebe dann nicht. Also Okay. heute bin ich nicht mit dem Bike. Ja, Okay. nein, heute wäre auch doof gewesen. Ja, nein, Habe ich jetzt zum Beispiel nicht gewusst. Nicht, aber hast du einen Mehrwert, dass du das jetzt weißt? Ja, ich finde das spannend. Hast du ein Motorli dran? Natürlich nicht. oh, guck mal. Ich habe gesagt, bis ich 40 bin, Hm. Okay. wollte ich kein Motorli. Und jetzt Okay. bin ich 43. Ja, Ich habe mir vor 2 Monaten ein neues Bike gekauft, Mhm. ohne Motorli. Das lässt mir den Kopf nicht zu, dass ich jetzt ein Bike mit Motorli Echt? Wow. Genau. Und der trampst da nachher den Hinterberg drauf? Genau, aber weißt, ich bin völlig so um den Seefahrer und so. Ich bin nicht der, der einwald und über Wurzeln und so. Das ist nicht mein Ding. Aber Okay. so, einfach so ein bisschen. Ja, aber das finde ich jetzt beeindruckend, weil ich meine, wie lange hast du von da auf Bar? 25 Minuten. Mit dem Velo? Mit Mhm. dem Bike? Und mit dem Auto? Ja, aber das ist ja mit dem Auto fast gleich lang. Mhm. Ja, je nachdem schon. Ja, wenn du am alten Kartonspital stehst, dann stehst du da erstmal und dann brauchst du dann teilweise noch wesentlich länger. Und weißt, wenn ich auf dem Velo arbeite oder mit dem Velo arbeite, dann kann man niemand anrufen, dass wir irgendwo Stromausfall haben. Also hervorragend. Zeit für sich Zeit nehmen Genau. auf dem Weg. Also wenn, Ja. weißt, wenn die Musik gerade stresst und Ja. es stresst dein Geschäft, dann ist das ein weiterer, Und weiterer Punkt, wo du kannst Benefit. irgendwie abschalten. Sehr gut. Ja. 4 Wochen Australien, ich glaube, da machen wir mal das Radio Walchwil Spezial Reisen und vor allen Dingen auch Reisen mit Kindern. Ihr hattet ja eure beiden Kinder dabei, die damals wie alt gewesen sind? Das war im 23. gewesen. Ja. Aber das sind ja mehr wie 4 Wochen unterwegs gewesen. Ja, fast 6 Wochen. Ja. 6 Wochen. Ja. Ja, mit Wohnmobil und so, ne? Genau. Ja, 6 und 8 sind es. 6 und 8. Wie ist das gegangen? Extrem gut. Ja. Ja. Hammermässig gewesen. Würde es jederzeit wieder machen, aber es geht halt leider nicht, dass man das Kind jedes Jahr kann 6 Wochen zur Schule ausnehmen. Ja. Genau. Nein, also das ist das. Steht eine Reise an? Habt ihr nochmal was geplant? Was Größeres? Nein, etwas Größeres nicht, aber wir sind immer gern und viel unterwegs. Und, also seit jeher, auch ohne Kind. Und für uns war immer das Thema, wenn das unsere Leidenschaft ist, dann ziehen wir Kind in die Leidenschaft rein und sind wirklich immer wieder ein bisschen unterwegs. Und es wird auch dieses Jahr noch irgendwo hingehen, aber es ist noch nicht gebucht und noch nicht definitiv. Oh nein. Und Janis und Jara heissen ja die 2 Knöpfe. Was lernen die für ein Instrument oder was wollen sie lernen? Das nimmt mich jetzt auch noch Wunder. Sie sind am Lernen. Oh, Der okay. Janis ist schon seit 2 Jahren Posaune. Okay, Und mega cool. Habe ich nicht gewusst. Chiara Cello. Nein, natürlich nicht. Ah, jetzt habe ich gedacht, wow, was? Sofort. Ja. Genau. Nein, logisch, Ja. sie lernen natürlich Trompete. Natürlich. Jara lernt Trompete. Ja. Gut, aber das passt auch. Geil. Nein, das passt. Das, Ja, das, ich habe jetzt gedacht, Querflöte würde ich der Jara nicht... nein. Nein. Ja. Deine Frau spielt verschiedene Flöten, ne? Also Querflöte und Piccolo hat sie doch Genau. auch, ne? Ja. Die Kleinschwester von der Querflöte ist Ja. die. Ja. Okay, gut. Ja, Macht sie ja. auch sehr gut. Also wir haben schon Ja. irgendwie... Wie viel... Du hast doch mal eine Auswertung gemacht, ich mag mich erinnern, auf eine GV. Wie viel Prozent von der Musikanten im Verein sind miteinander verwandt? Das ist ein riesen Kuchen. Ja, die haben sicher einen Bezug zu Walchwil, sind da aufgewachsen. Ja. Und so. Also, Ja, Mega ja. viel. Ja, ja. Mega viele Verwandte. Hey, ich weiß es wirklich nicht. Das ist ein Familienhaufen in der Musik. Ich hätte jetzt gesagt, also 97% werden sein, ne? Also das vielleicht nicht ganz so. Es ist Nein, schon- ist auch nicht ganz. Also wir haben auch ein paar Auswertungen. Was? Mhm. Außerkantonal vielleicht sogar? Mm, Ja. wer ist ausserkantonal? Vom Aargau. Oh, Ah, die Lucia. hey. Nein, sie kommt von Rotkreuz. Ah, wer Das- ist das am Der Aargau? Stefan ist aus dem Aargau. Der Rölli. Genau. Hm? Hm. Gut, ja. Also Frank, Triangel oder du könntest auch dich am Schlagwerk, ja, Schlagwerk könntest du dich auch irgendwie tun. Triangel? Ja, das. Triangel. Triangel. Oder Vize Fendrich. Oder so irgendetwas. Ah ja, Vizefendrich von der Verena. Was muss man da machen? Fahne tragen.
Ja, das könnte ich mir noch vorstellen. Und Marschmusik machen. Okay, das ist notiert. Das, Soll ich das irgendwo aufschreiben? das könnte ich mir noch vorstellen. Ah, dann kommst du aber auch so eine schicke Uniform über. Das kann ich mir nicht vorstellen. Ich bin kein Uniformträger. Ich durfte schon nicht zur Bundeswehr. Das durfte ich schon nicht. Also so hieß das damals, ne, da wo ich herkomme. Zum Militär. Ne. Okay. Ja. Das durfte ich schon nicht. So. Wir gucken mal so ein ganz klein bisschen auf die Zeit. Wir sind bei 67 Minuten. Und versuchen wir. Ja? Ich muss dir noch ein bisschen Weisse nachschenken und ich Ja. habe sicher noch Fragen. Ja, du sollst die Frage ja auch noch haben. Roland, wir haben nach dem letzten Konzert habe ich dir einfach mal etwas zugeworfen und gesagt, ich habe für das nächste Programm Ich weiß es noch. Du weißt es noch? Und das ist alles im Hinterkopf gespeichert und irgendwann das ist so eine Schublade, die ich auch etwa mal wieder aufmache. Ja. Ah. Was habe ich denn da nochmal gesagt? Western? Habe ich Western gesagt? Ich glaube allgemein Film. Film. Gut, Filmmusik habt ihr ja schon Haben wir gemacht auch schon und so, ne? gehabt, ja. Aber Kann man aber auch wieder mal machen, weil das ist vor 20... ist lang. Nein, das ist länger. Das ist Ich glaube, bei das mir war im gewesen. Fall mein erstes Jahreskonzert gewesen mit dem Victor. Das ist bei 25 Jahren her, das ist vor meiner Zeit gewesen. Also das kann man durchaus wieder mal machen. Und es sind bekanntlich seit 2000 auch noch der ein oder andere neue Film rausgekommen. Aber das ist eben genau die Frage. Also ich bin ja auch eher so ein Nostalgiker, was Musik anbelangt. Ist da wirklich gute Musik rausgekommen und müssen wir irgendwas anderes hören, was nicht von John Williams oder Ennio Morricone oder Lalo Schifrin ist? Na, das muss man ja überlegen. Na, aber vielleicht... Zimmer. Hans Zimmer habe ich vergessen. Entschuldigung bitte. Natürlich Hans Zimmer. Grandios. Wollen wir das vielleicht nicht einfach machen? Mal in einem Radio Walchwil Filmmusik-Spezial. Aktives Musik hören. Dass wir uns hinsetzen mit dem Dirigenten und musikalischen Leiter der Musikgesellschaft Walchwil, Roland Hörlimann, und dass wir mal so durch ein Potpourri an berühmter und vielleicht nicht so berühmter, aber trotzdem großartiger Filmmusik durchgehen. Das machen wir doch mal. Ja? Cool. Das machen wir unbedingt. Also bin ich voll dabei, das müssen wir im Fall aber gerade fixen. Das Datum müssen wir fixen. Das machen wir jetzt aber vielleicht nicht. Nein, nicht jetzt während der Sendung, aber nein, ja, aber das das- müssen wir wirklich So viel zum fixen. 10-Jahr-Jubiläum von Radio Walchwil. Zum 10-Jährigen. Ganz genau. Wir feiern 10 Jahre Radio Walchwil und unseren 2 Millionsten Zuhörer. Vielen Dank an euch da draußen an den Empfangsgeräten. Irgendwie sowas, ne? Ja, genau. Ja, das machen wir. Nein, also das ist Filmmusik. Aber wäre ich auch voll dabei, ja. Das machen wir. Das machen wir dann gleich mal fix. Da machen wir ein Spezial draus. Das ist eine wunderbare Geschichte. Ich möchte noch mal. Ich komme aus einem Haushalt, der nicht sehr. Nein, falsch. Wie beschreibe ich das am besten? Meine Mutter war wahnsinnig musikalisch und kam aus einer musikalischen Familie. Mein Vater ist bei Ted Herold hängen geblieben, dem deutschen Elvis. Also da war überhaupt gar nichts. Deshalb habe ich also wirklich nichts. Deshalb habe ich sehr, sehr früh bestimmte Dinge mitbekommen und mein Lieblingsdirigent, und das sage ich nicht, weil ich jetzt prätentiös damit angeben will, dass ich Dirigenten kenne, ist Leonard Bernstein. Und Was dirigiert er? Leonard Bernstein ist klassischer Dirigent, ist aber auch Komponist. West Side Story, sagt ihr West Side Story? Ja. Das ist von Leonard Bernstein. Okay. Ja. Und den habe ich immer sehr, schon als Kind fand ich das immer faszinierend, was der gemacht hat. West Side Story fand ich immer sensationell. Und es gibt auf YouTube Aufnahmen von Orchesterproben mit Leonard Bernstein. Und das Schöne, und das hat mal einer in den Kommentaren geschrieben, dass sein Lieblingshorrorgenre sei, Musiker widersprechen Leonard Bernstein. Das ist faszinierend mit anzuschauen. Wenn dann, keine Ahnung, was die Sopranistin oder die Trompete oder die erste Violine sagt, aber da hätte ich noch mal, könnte man nicht auch, und Bernstein
Wahnsinn. Okay. Also das ist ein bisschen wie beim aber das ist der Roland auch. Darauf wollte ich jetzt mal vorhin mal ganz kurz. Ist das so? Kannst du dann, wenn dann irgendwas nicht so, ihr Lieben, Sag du zuerst. bitte. Mhm. Also das hat für mich so ein bisschen, obwohl ich überhaupt nicht in hierarchischen Strukturen und so weiter und so fort denke, zu tun, aber der Roland als Dirigent hat das Schlusswort. Mhm. Er hört den ganzen Sound vorne dran. Er weiss, wie was muss tönen, er hat eine gewisse Vorstellung und orchestriert das Ganze. Und wir haben, heute Mittag habe ich dir eben so ein bisschen erklärt, du kannst Töne auf x verschiedene Arten und Weisen spielen und interpretieren. Du hast manchmal Vorzeichen, manchmal hast du es vorgegeben, wie du musst artikulieren, wie du es betonen musst. Aber das Schlusswort hat immer der Chef. Ja, Und der Captain. ja, und ich finde, du machst das gut. Du machst es manchmal auch streng. Gewisse Leute brauchen es streng. Ich bin sicher jemand, mich musst du in der Tendenz eher bremsen und sagen, spiel leislicher als Mhm. gib ein bisschen mehr. Aber für mich ist das, ja, für mich macht das ein guter Dirigent aus. Und für mich macht ein guter Dirigent manchmal auch Diskussionen aus. Ich wünsche mir sogar manchmal ein bisschen mehr Diskussionen über Interpretation. Das haben wir bei uns sehr wenig im Verein. Und ich wünsche mir manchmal dort so ein bisschen mehr, einfach ein bisschen mehr Erklärung. Warum? Weil manchmal schaue ich ein Stück an und dann denke ich, hä? Macht nur Sinn, aber... Also Diskussionen, ich glaube, was ich unterscheiden, ich gehe meistens mit sehr, gerade beim Klangausgleich, gehe ich mit einer extrem klaren Vorstellung ins Rennen. Und dort lasse ich dann auch nicht wirklich mit mir diskutieren. Nein, ja, das ist das so. ist das, was ich weiss, wie ich es haben will. Das Instrument, die Gruppe Leute, die Leisliger oder das ist das Dominant, gibt es für mich wenig. Also grundsätzlich bin ich immer offen. Man darf immer Kritik anbringen, aber da habe ich sicher immer die klarste Vorstellung. Und da gibt es ganz viele Punkte, das haben wir letztes Mal einen anderen Dirigent so bestätigt, wo du mit den Jahren, wenn du immer mit den gleichen Leuten probst, dann hast du Einflüsterer. Mhm. Und das passiert nicht in der Probe, sondern so blöd wie es tönt, vielleicht bei einem Bier nachher. Okay. Also wenn du einflüstern willst, müsstest du mehr nach der Probe noch in die Tasche kommen. Okay. Nein, ist nur ein Beispiel, wo das passiert. Du hast es wie oder ich habe so ein System an Einflüsterer, die entweder aktiv kommen oder wo ich angegangen hey, wie hast du das gefunden? Ah, okay. Sind das vielleicht, ich kann jetzt und kann jetzt keinen Namen nennen, aber es sind vielleicht irgendwie 5, 6 Leute oder so im ganzen Verein. Und das habe ich auch in anderen Vereinen gehabt, wo ich dirigiert habe. Ja, das entwickelt sich dann irgendwie so ein bisschen. Also ich bin nicht der gerne in der Probe diskutiert. Ja, das weiss ich. Das ist, in der Probe wird probiert und diskutiert. Man kann alles aber kritisieren und man kann konstruktiv kritisieren und alles, aber nicht in der Probe. Ich habe dich, glaube noch nie kritisiert. Ja, ich glaube schon. Aber das ist auch in der Schublade nennen, weißt du. Aber nicht, also nicht. Das war ist eine ganz fest zugeschlossene. Also wir haben ja auch, also ich finde ja unsere Entwicklung in diesen 20 Jahren, wo wir zusammen Musik machen, ist ja auch eine spannende Entwicklung gewesen. Also ich sage jetzt mal so, du bist vor 15 Jahren, hättest du sicher nicht zu den Einflüsterern gehört. Und ob du jetzt dazu gehörst, das lassen wir jetzt mal offen. Also habe ich jetzt sagen, ich glaube nicht, dass ich ein Einflüsterer bin. Das ist vielleicht ein bisschen ein blödes Wort. Ja. Nein, in der IT sagst du Power-User. Power-User. Vielleicht sowas. Ja. Ah, ja. So. Ja. Botschafterin, es geht ja auch um die Sache. Ja, aber das hat für mich müssen wachsen. Das ist für mich lange etwas gewesen, wo da habe ich müssen, also ich kann auch Wellen drin hineinwachsen, weil ich in den letzten Jahren gemerkt habe, wie wichtig das mir die Musik ist. Und dass wir Musik machen. In unserem Dorf. Wirklich Side Note, in unserem Dorf. Ja. Ich habe bei anderen Vereinen, in anderen Orchestern gespielt und ich musste merken, wie wichtig das es mir ist in unserem Dorf. Und auch, jetzt bin ich ja 8 Monate unterwegs gewesen, oder fast 8 Monate, und bin am Donnerstag vor 2 Wochen in die Probe gekommen. Und
das erste Stück, ich weiss im Fall nicht mehr, wie das geheißen hat, aber das hat mich so berührt, als ich reinkomme. Ich bin gerade das letzte Stück vor der Pause, das wir gespielt haben. Okay, ich weiss es auch nicht mehr. Whatever. Aber ich bin sehr ergriffen im gestuhlten Gemeinsaal gehockt. Das hat wirklich viel mit mir gemacht. Ja, Das macht Musik. Es ist so. Und ich bin einfach irgendwie, ich habe das Gefühl, eben, wir sind miteinander gewachsen. Das ist, ja. Und auch das macht Musik. Ne? Musik führt zusammen, Musik bewegt, Musik ist eine Leidenschaft. Mein lieber Roland, ich gucke auf die Uhr. Meine letzte Frage. Oder Angie, hast du noch eine letzte Frage? Mach du deine letzte Frage. Sicher. Mhm. Ja, ich will von dir wissen, ob es etwas gibt, wo du eigentlich wahnsinnig gern einmal würdest aussprechen, wo du noch nie ausgesprochen hast. Sei es aufs Dorf bezogen, sei es auf den Verein bezogen, sei es auf uns bezogen. Hey Angie, du weißt, dass ich immer relativ direkt bin und wenn mir etwas nicht passt, sage ich es. Aber vielleicht eher im Sinn von jetzt auch, wir haben jetzt sehr intensiv über Musik geredet, wir haben auch ein bisschen über Walchwil geredet. Und ich glaube, Walchwil hat eine extreme Veränderung durchgemacht in den letzten paar Jahren. Die Bevölkerungsstruktur hat sich extrem verändert. Und ich glaube, und das ist jetzt nicht einmal nur auf Musik, also schon gar nicht nur auf Musikgesellschaft, das ist auf alle Musikvereine, sei es Jodelclub, sei es Kirchenchor, aber auch zum Teil, denke ich, in den Sportvereinen. Ich glaube, das ist der Hort von unserer Kultur in Walchwil. Und zudem wir Walchwiler Sorge haben und wir müssen versuchen, die viele Leute, die hier angezogen sind, können zu überzeugen, an dieser Kultur mitzuschaffen. Sei es jetzt, ich rede jetzt für die Musik, sich einbringen in das Vereinsleben, vielleicht ein Instrument, das irgendwie schon lange irgendwo eingemottet ist, wieder mal vornehmen und einfach mal in eine Probe kommen. Und haben da aussen, liebe Leute, haben nicht Angst vor irgendwelcher Hürden. Einfach kommen und wenn es nicht gut tönt, wir wachsen gemeinsam. Und ich glaube, das ist so ein bisschen für mich, das tut manchmal so ein bisschen weh, wie man gemerkt, wie es der eine oder andere Verein nicht mehr so gut geht oder ein bisschen unter Mitgliederschwund. Ja. Wir sind stabil unterwegs, aber jetzt auch nicht, dass wir jetzt noch mega wachsen oder so. Und aber ich finde, wir haben recht, also ich finde, wir können uns glücklich schätzen. Wir definitiv. haben eine stolze Grösse an Mitgliedern in unserem Verein, ja. Aber ich glaube, da ist irgendwie so wie weißt, die Hürde, ich glaube auch, sei es die Sprachhürde, sei es vielleicht vom musikalischen Niveau, ich glaube, mit dem können wir alle umgehen. Haben den Mut, da mitzumachen. Und Kultur ist nicht Kultur, das muss auf keinen Fall so jetzt sein, wie sie vor 100 Jahren war. Wir müssen die gemeinsam weiterentwickeln. Trotzdem, glaube ich, zu den Traditionen und so Sorge haben. Und das ist momentan, zu Walchwil sind das die Vereine. Das haben wir ja auch gesehen jetzt am Wochenende bei der Neuuniformierung der Musikgesellschaft, wie das ganze Dorf lebt dann da und was einfach in Bewegung gesetzt wird und das eben, das war Hammer, oder? Absolut. Also mir ist in den Sinn gekommen, weißt du, in unserer Folge, Frank, hast du gesagt, wo ich ein bisschen schmunzeln musste, Walchwil vermittelt dir so eine Geborgenheit. Genau. Also ich habe wirklich schmunzeln. Ja, also und wieso? Ja, und ich glaube aber auch, also weißt jetzt, wenn ich dich höre, ja, was ist Kultur und was macht so ein Dorf aus und was macht ein Stück weit auch, was trägt vielleicht auch so ein bisschen zur Geborgenheit von uns allen bei. Das hat schon auch mit dem, ja, ein Stück weit auch mit dem Vereinsleben zu tun. Und der Samstag ist für mich auch, also ich bin überwältigt gewesen. Und wo ich die Menschen und die Leute gesehen habe. Und wie friedlich das es auch war. Also wir sind in der Schweiz. Wir sind in der Zentralschweiz. Wir haben viel Tradition, wir haben wahnsinnig viel Kultur.
Wir haben viel althergebrachte Traditionen und Kultur und durch die Veränderung verändert sich auch wieder die Kultur ein Stück weit, an der Peripherie vielleicht. Und das wollen wir ja auch bei Radio Walchwil. Wollen wir das ein bisschen zum Leben erwecken und zeigen, was denn eigentlich hier im Dorf passiert mit den unterschiedlichen Menschen, die da sind, mit ihren Geschichten, mit den Dingen, die sie bewegen, mit den Dingen, die sie tun, die sie denken, die sie sagen und natürlich auch aktivieren. Deshalb, das ist ja auch herrlich, dass du das jetzt eben noch gesagt hast. Habt Mut, kommt hin, es kann ja nichts kaputt gehen. Genau. So, ne? Also bringt ein Instrument mit. Vielleicht ist plötzlich dann ein ganz neues Instrument, eine ganz neue Klangfarbe, weil jemand aus einem anderen Land, aus einem anderen Erdteil ein Instrument mitbringt, das hervorragend reinpasst. Definitiv. Also hier der Aufruf an alle, die das hören. Vielleicht auch für mich. Ne? Also was war das? Was für ein Ding? 79 Follower. 79 Follower, Auf Instagram. genau, and counting. Genau. Ja. Ja, aber wir sind ja auch noch nicht draußen gewesen. Das ne? stimmt. Ist ja, wir haben Marketing und Kommunikation hat ja noch überhaupt gar nicht stattgefunden. Das ist so. Mein lieber Roland, es ist 21:26 Uhr am 8. Wahnsinn. Juli 2025. Wir haben jetzt 83 Minuten gesprochen. Ja. Wir setzen das fort. Also das nächste, was wir wirklich machen, ist aktives Musik hören Ja. mit Radio Walchwil, Angie und Frank und Roland im Thema Filmmusik. Bin ich da mit? Sehr gut. Ja, Cool. sehr schön. Roland, vielen, vielen Dank. Hey, danke Ja. euch, mega lässig. Danke Super. vielmals. Klasse. Schön, dass du da warst. Danke.